immer in der Teufelsküche. Es gibt nur einen Gott für Himmel, Erde und alle Lebewesen. Nach der Kreuzigung Christi wurde es eng für die Christen. Die Gläubigen trennten sich von der Überzahl der Juden. Die Christen gründeten eigene Verwaltungen und Kirchen. Die Juden erwarten die Wiederkehr des Messias in den Synagogen. Nach der Kreuzigung Christi wurde es eng für die Christen. Die Gläubigen trennten sich von der Überzahl der Juden.